Habe die Ehre, ich bin's, der Birger. Ja, da hock ich in meinem Urlaub heit Vormittag so da und zusel gemütlich an meinen Kaffee, ne? Und dann les ich das. Chaos pur. Feuerwerkfans beklagen sich über meterlange Schlangen beim Feuerwerksverkauf. Aha. Der Strom ist so teuer. Wer soll sich die Heizkosten leisten können? Im November bin ich pleite und im Dezember derfroren. Schon wieder Kurzarbeit. Kreuzkruzifix. Der emeritierte Papst, der ist auch sterbenskrank. Und 5 Minuten später stehst du um 7 in der Früh in der 200 Meter langen Schlang vorm Aldi, damit du danach sprichwörtlich mit der Scheißdrecks-Billo-Raketten dein Geld in den Himmel aufeballern kannst. Ja, herzlichen Glückwunsch! Dümmer wird's des Jahr nimmer. Euch gheert alles am Knierscheiben ausgedroschen und hoffentlich springt euch d'Bratzen weg. If you're happy and you know it, clap your... Oh. Möcht ich sehen, wie's du mit denen dann an der Straß festpickst, du Suppenkasperl, du Trauriger. Okay, bye!